Und da wern mer jetzt nach Weißlauf reisen, dät ich sagen. Wie is denn das gegangen? Weißlauf, ich komme. Dei Geld brauch ich. Was is da gewesen? Geht do ei? Pass auf, wo bin ich jetzt? Wo geht denn das hin? Da waren mer. Alter, bin ich aufgestiegen? Noch net, gell? So, das legendäre Whiterun. Thomas. Wo bist du? Ihr braucht etwas? Nein. Wobei doch. Kohle brauch ich. Die Göttlichen sind euch hold, mein Freund. Scheiß auf die Göttlichen. Wisst ihr, was mit Hin... Seht euch nur gründlich um. Ich bin sicher, ihr findet, wonach ihr sucht. Und wenn nicht, gebt mir ein... Alles steht. Für manche ist es Ramsch. Für mich sind es Schätze. Pass auf, Diamant. Feuerholz kann ich auch haben. Der is klar. Der Hüftknochen vom Pelagius. Was tu ich mit dem? Brauch ich den? Hau ihn weg. Den Krempel. Ebenerz bauen. Wobei, die Pfeile da, die brauchen wir schon. Da kriegst du noch einen Smaragd. Na, den schenk ich dir. Bitte kommt wieder. Der Sigurd, der spielt die Putzfrau da drin. Ich arbeite für Belethor im Gemischten. Hier findet eigentlich jeder etwas. So, da haben wir wieder Fräulein Kupferkessel. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Ihr seht etwas blass aus. Werft einen Blick drauf. Und die gute Frau kann noch ein paar Tränke brauchen. Na gut. Wenn ihr ein Was sagt dann? Etwas besser, gell? braucht, könnt ihr jederzeit wiederkommen. Man könnte mehr verkaufen, wenn die mehr Geld hätt. Gott, das Sonnenlicht. Macht mich narrisch. Pass auf, Schmied is noch nicht drin, oder? Eine Leiche! Ah ja, das is schön. A 52. Und wir haben hier aktuell, was hab ich denn? Das sind meine Stiefel. Also, Vollzong hab ich. 58. Der hat der Helm. Den brauch ich gar net. Babe, wo bist du hingekommen? Bin ich tot, oder wie? Aber er ist da. Wir haben kleine und große. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Ulfbert, brauchst du einen Helm? Schon, oder? Geht schon. Und aufgestiegen, jawohl. Ein Elfenschwert. Brauchen wir nicht. Es ist schön, mit euch Geschäfte zu. So, jetzt hab ich Stufe 37. Investieren wieder in Ausdauer. Die Puste geht mir öfters mal aus. Arkaner Schmied. Oder wollt ich das machen? Nein, das wollt ich, oder? Verstärkte Rüstung. Und da hinten. Da hab ich Preis 70. Nein, das wollt ich haben. Ich mein, bringt mir was. Jawohl, seht das. Volsung. Auf 66. Wobei, hau das durch. Gibt Erfahrung, gell? Schot nie. Mann, Leder hab ich genug. Kann runterbauen, kauf ich für 1 Dollar. Oder zwei. Der Dämmerbrecher. Stahlbahn. Einen Nordbogen. Den hab ich schon mal gebastelt, oder? Kann das sein? Weiß gar nicht mehr. Badabum, vom Gewicht her schaut dort besser aus. Ich weiß gar nicht, meine Rüstungen, ha? Nimm ich die andere her. Mein Schmuck. Den sollt ich mal verschieben. Erhöht die Tragfähigkeit um 20 Punkte. Meine Schattenrüstung bei 94. Aber da sink ich eh schon von 240 auf 212. Wie schaut das aus? Wobei, steht mir besser, oder? Was sagst du denn, umgekehrt? Besser, oder? Deutlich besser. Pass auf, wir reisen jetzt nach Morthal, tät ich sagen. Ich probier's nochmal. Aber erstmal speichere ich. Könnte vielleicht nach hinten losgehen. Bumm, bin zurück. Mir noch jemand bes? Der Legert. Wo sucht ihr? Wartet! Ich kenne euch doch. Aha. Ihr kennt mich? Das ist ganz sicher kein Fehler. Ihr seid ein gesuchter Mann. Nein, bin ich nicht. Pass auf, da kommt der Drache daher. Kann ich bestechen? Hier scheint alles in Ordnung zu sein. Aha. Ihr könnt weitergehen. Na gut. Des war mer wert. Pass auf, da bricht die Hölle aus. Kann mich nicht da, geht's rund, gell? Das Chaos kommt mit mir. Ja, meistens. So, dann, mir sagen, da drin haust der Jarl. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Der Falion, da schau her. Du, mein Bruder, die such ich. Hast du Zeit für mich? Hier ist niemand. Keine Spur von ihnen. Ihr seid neu in Morthal. Zwei Drachen, oder wie? Wir kennen uns noch nicht. Das ist interessant. Wenn ihr mich beschuldigen wollt, Kinder zu opfern oder die Herzen der Toten zu essen, könnt ihr euch den Atem sparen. Ich habe nichts dergleichen getan und habe es auch nicht vor. Ich möchte nur in Frieden leben. Kumpel, bin frei von Vorurteilen. Die Leute von Morthal reimen. Los geht's! Toll. Also gut. Das war's mit Unterhaltung. Wir müssen ein bissel Drachen schlachten. Älterer Drache. Dann wird Zeit, dass er stirbt. Ich liebe gute Kämpfe. Das oide Luder. Ja, da. Da war allerdings hinten noch ein zweiter, gell? Können zwei angreifen? Ich weiß gar nicht. Erwartet euch. Wo seid ihr? Ich wusste doch, dass ich euch finde. Drache. Ihr sterbt noch heute, Drache. Ich werde euch vernichten. Zur Zeit bin ich nicht, gell? Der Depp da drüben schon. Wo seid ihr? Keine Spur von ihnen. Ich mache mich aus dem Staub. Hallo, oh, hab ich gesehen. Da steht da hinten, da ist der zweite. Der kommt ja auch noch. Da wird er lustiger. Mal sehen, was ihr drauf habt. Ja, wie schaut's denn aus? Bleibt er da? Ja, da drüben. Eine Drachenkrise. Vorsicht, da kommt er im Sturzflug. Der brutzelt mir den Arsch weg. Sterbt endlich! Der hat halt die Stadt. Schroche, wo is er dann? Geht er durchspazieren, schön. Der geht da drum mit dem. Komm, Madel, haut der nicht. Den kriegen wir schon klar. Ja, da seht das. Vereinten Kräften. Alter. Lästiger Kunde. Wartet! Ich kenne euch doch. Talion, bleib da, gell? Früher war ich auch ein Abenteurer. Aber dann habe ich... Pfeil ins Knie bekommen. Pass auf, wir schnupfen nur die Seele weg. Und dann tun wir plaudern. Ich glaub, der Talion kennt sich aus, oder? Über Vampire.